Ja, so kann man sich täuschen. Also, dät ich sagen, lass ma die Sachen check mache. Und wir sammeln grad die Sachen ein. Oh, er muss auch schon. Das habe ich befürchtet. Was? Die paar Viecher hier sind gerade mal die Hälfte von dem, was ich brauche. Jetzt müssen wir in den Canyon. Pass auf, tiefer im Canyon wird's brandgefährlich. Wenn dir dein Leben lieb ist, bleib schön dicht bei mir. Ach, das sowieso. Was ist im Canyon? Wenn es irgendwie geht, meiden wir das Gebiet. Dort gibt es Razor. Ziemlich zähe Biester. Halt dich von denen fern, wenn du an deinem Leben hängst. Gut, lass uns gehen. Alles klar. Razor, ich glaub, das ist etwas Da ist nichts zu holen. ja, ausgeprägtere Gattung von die Snapper. Glaub ich mal, ich weiß gar nicht mehr, wie die ausschauen. Wir sind die schon bei Gothic 1 begegnet. Ja, dann sind wir mal auf dem Weg in den Canyon. Komm schon! Jetzt scheiß dich nicht an. Wir sind schon da. Da hinten sitzt einer. Moment. Wir müssen noch mal schnell nachschauen. Malcolm? Du kommst nicht von hier, oder? Scheinst eine weite Reise hinter dir zu haben. Durchaus, ja. Beschäftigt? Hör bloß auf. Henry will, dass ich hier die ganzen Bäume abholze. Henry? Er führt unseren Trupp an. Er steht die ganze Zeit vor unserem Lager und hält große Reden. Mehr Einsatz für die Gemeinschaft und so ein Dreck. Dabei macht er selber keinen Finger krumm. Wo ist euer Lager? Du gehst einfach den Weg hier weiter Richtung Westen. Henry ist euer Anführer? Ja, der Anführer von unserem Entertrupp. Unser Captain ist Craig, aber der ist zurzeit nicht da. Ach so, Malcolm ist ein Pirat. Ich muss weiter. Hey, wenn du zu unserem Lager gehst, kannst du Henry was von mir ausrichten. Die Bäume hier sind verdammt hartnäckig. Er wird noch eine Weile auf sein Holz warten müssen. Sag ihm das. Ja, das können wir einfach mal machen. Da hinten haben wir einen Turm. Und jetzt kommen da langsam Palmen. Kann das sein, dass wir schon langsam zum Strand kommen? So, mit den Fangheuschrecken kann er sich selber ärgern. Ein Mistvieh weniger. Wir sammeln grad die Köpfe ein von den Viecher, weil die können wir bestimmt verkaufen. Ist das schon der Canyon? Sag mal, kannst du mir sagen, wofür ich dich mitnehme? Keine einzige Sumpfratte hast du getötet. Na ja, vielleicht kannst du dich ja trotzdem noch nützlich machen. Hier, nimm das Sumpfrattenfleisch und bring es zu Morgan, dem Faulpelz. Du findest ihn bei uns im Lager. Er liegt sicher wieder irgendwo am Strand. Ich denke, er wartet schon drauf. Am Eingang unseres Lagers steht meistens Henry und passt auf, dass uns die Banditen nicht angreifen. Wenn er dich nicht reinlassen will, sag ihm einfach, dass ich dich geschickt habe. Vielleicht ist er dann ein bisschen umgänglicher. Henry ist etwas übereifrig und markiert immer gerne den Boss. Kann uns der vielleicht was beibringen? Kannst du mir was beibringen? Klar, ich bin ein guter Jäger. Ich kann dir zeigen, wie man Tiere enthäutet und ihnen die Zähne zieht. Wenn du willst, bringe ich es dir bei. Ja, im Moment eigentlich net, weil ma kane Lernpunkte haben. Wenn du mich suchst, ich bin meistens irgendwo in der Nähe meines Lagerplatzes vor den Palisaden. Palisaden? Geh einfach weiter Richtung Westen. Dann siehst du, was ich meine. Okay, also das is der Canyon. Was haben ma da? Wüstenratte. Wir wollen aber ins Lager von die, net von die Banditen, von die Piraten. Ja, die müssen da irgendwo sein in der Gegend. Und ich glaub, es is irgendwo in die Richtung. Hoff ich jetzt einfach mal zumindest. Da haben ma en Unterstand. Kann ma die Felle mitnehmen? Nick. Da is a Bett und da is a Truhe. Vom Schlösserknacken verstehe ich nichts. Ja, Schlösserknacken. Vielleicht können ma das endlich da irgendwie lernen, herum. Weil der Torben hat uns das ja net beibracht. Weil der von uns net überzeugt war. Wie kommen ma denn eigentlich zu dem Turm uff? Und ich hör schon wieder Goblins. Ich hoff, es sind keine Krieger. Wie viel sind das? Zwei. Drei. Gut, schwarzer Goblin is kein Problem. Da haben ma noch so en Kandidaten. Okay, und da oben die so, ne? Hoppala. Sind das Banditen? Ach so, der Alligator Jack steht da bei die Palisaden. Vielleicht sind die Dinger davon gemeint. Halt! Freund oder Feind? Freund. Das kann ja jeder behaupten. Ich kenne dich nicht. Was willst du hier? Ja, was machen wir da? Wir möchten da eine. Ich will da rein. Tatsächlich? Das kostet dich aber eine Kleinigkeit. 500 Goldstücke. Was? Wofür? Jetzt stell dich mal nicht so an. Hier im Lager gibt's eine Menge Sachen, die für dich interessant sein könnten. Und für mich siehst du aus wie jemand, der Gold hat. Also wird dich so ein kleiner Zoll nicht gleich umbringen. Oder sind deine feinen Klamotten etwa geklaut? Können wir uns nicht irgendwie einigen? Nun, gib mir einen Grund, dann wird's vielleicht billiger für dich. Ja, wir sollen Fleisch bringen. Vielleicht hilft das ein bissel. Ich soll morgen dieses Fleisch bringen. Aha, und wer schickt dich? Alligator Jack. Er sagt, Morgan wartet schon darauf. So, so. Er selbst hat wohl keine Lust, was? Malcolm schickt mich. Ich soll dir sagen, das mit dem Holz wird noch eine Weile dauern. Ja, ja, hätte ich mir ja denken können. Das dauert mal wieder ewig. Lass mich rein. Du hast mir eine Nachricht von unseren Holzfällern überbracht? Du willst für Alligator Jack den Laufburschen spielen und das Sumpfrattenfleisch zu Morgan bringen? 300 Goldstücke. Oder du verschwindest wieder, ganz einfach. Ja, ich würd sagen, das zahlen wir einfach mal. Gut. Hier hast du das Gold. Danke. Willkommen in unserem Lager. Wenn du vorhast, bei uns anzuheuern, muss ich dich enttäuschen, Junge. Der Captain ist mit der halben Besatzung auf Kaperfahrt gegangen. Und er ist der Einzige, der entscheidet, wer bei uns anheuern darf. Aber du kannst bleiben, bis er wieder da ist. Vorausgesetzt, du machst hier keinen Ärger.